السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Asim bin Sabit war ein Gefährte des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sein Vater war Sabit bin Qais und seine Mutter hieß Shamas bin Muhammad. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte zwischen ihm und Abdullah bin Jahash eine Brüderlichkeit hergestellt auf dem Anlass zur Schlacht von Uhud, als die Ungläubigen plötzlich die Muslime angriffen und es zu einer Unruhe unter den Muslimen kam, war Asim derjenige, der mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam standhaft blieb, und er hatte an der Hand des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam das Bett abgeleistet und war einer der Bogenschützen. Er gehörte dem Stamm Aus an. Er war auch bei der Schlacht von Badr beteiligt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte am Tage von Badr die Gefährten gefragt: Wenn ihr den Feinden gegenübersteht, wie werdet ihr dann kämpfen? Hazrat Asim antwortete: O Prophet Allahs, wenn ein Stamm oder ein Volk so nahe kommt, dass es mit Pfeilen getroffen werden kann, dann werden wir mit Pfeilen schießen. Und wenn sie noch näher kommen, dann werden wir mit Steinen werfen. Und dann nahm er 3 Steine in die Hand, in die eine Hand und 2 in die andere Hand, und sagte: Wenn sie so nah sind, dass unsere Speere sie treffen können, dann werden wir mit den Speeren auf sie treten. Wenn die Speere kaputt sind, dann werden wir mit den Schwertern sie töten. Daraufhin sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: So wird ein Krieg gekämpft. Dann sagte er: Wer auf dem Wege Allahs einen Krieg führt, der soll dies tun, wie die Art, die Asim beschrieben hat. Zu dieser Zeit gab es Speere und Schwerter, mit denen man kämpfte, und das war die Kriegskunst. Selbst Steine wurden geworfen. Nicht wie heute, dass man unschuldige Menschen trifft mit Bomben und dass man Frauen und Kinder trifft. Ein Nicht-Muslim hat ein Buch geschrieben über die Kriege des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und er schreibt: Ihr sollt nicht dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vorwerfen, dass er Kriege geführt hat. Seine Kriege
waren derart, dass vielleicht 100 oder 1000 Menschen starben. Und ihr, die ihr euch als fortgeschrittene Menschen seht und als Hüter der Menschheit betrachtet, habt nur in einem Krieg, er hat den Zweiten Weltkrieg angesprochen, über 70 Millionen Menschen getötet. Und wovon die meisten Zivilisten waren. Heute sehen wir unglückseligerweise, dass die Muslime Waffen bekommen und nehmen und Muslime töten. Statt jene Art zu wählen, dass wenn der Feind in der Nähe ist und euch angreift, dass ihr dann angreifen sollt, stattdessen greifen sie selbst an und töten selbst Muslime. In einer Überlieferung heißt es, Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu nahm am Tage des Uhud sein Schwert und kam zurück und dieses Schwert war aufgrund des Kampfes kaputt gegangen. Hazrat Ali sagte zu Hazrat Fatima, du sollst dieses Schwert aufbewahren, denn es hat viel gedient auf dem Kriegsfeld. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, er hörte dies und sagte, wenn du heute so gut mit dem Schwert umgegangen bist, dann war Abu Hunayf und Abu Dujana und Asim bin Sabit und Haris bin Salma haben auch eine hervorragende Kriegskunst mit ihrem Schwert gezeigt. In einer Überlieferung heißt es, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam unter den Gefangenen von Badr befreite er 2 Gefangene, einer davon war ein Dichter und er hatte gesagt, oh Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ich habe 5 Töchter und es gibt niemanden, der sich um sie kümmern kann. Ich bitte Sie, dass Sie mich als Sadqa befreien. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam befreite ihn. Abu Azza sagte, ich verspreche Ihnen, dass ich weder Sie bekämpfen werde, noch irgendjemandem dabei helfen werde, der mit ihnen kämpft. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam schickte ihn zurück. Ohne irgendein Entgelt. Als die Quraysh zu Uhud kamen, kam Safwan bin Umayya und sagte, du sollst auch mit uns kommen. Und er sagte, ich habe dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesprochen, dass ich keinen Krieg mit ihm gegen ihn führen werde, noch irgendjemandem dabei helfen werde, der ihn bekriegt. Er hat mir eine Güte erwiesen, sonst keinem hat er diese Güte erwiesen wie mir. Und Safwan gab ihm die Versicherung, wenn er getötet werden würde, dann würde er seine Töchter zu seinen eigenen Töchtern machen, aber wenn er überlebte, würde er viel Geld von ihm bekommen und seine Familie würde davon profitieren. Und er gab ihm diesen Anreiz, dass wenn dir irgendwas zustößt, dann werde ich mich um deine Töchter kümmern und wenn du überlebst, dann werde ich dir sehr viel Geld geben. Abu Azza nahm einige Araber und Stämme und versammelte sie gegen die Muslime. Er hat nicht nur selbst gekämpft, sondern hat auch andere versammelt, um gegen die Muslime zu kämpfen. Und dann ging er auch in Richtung Uhud mit den Quraysh und wurde wieder gefangen genommen. Und niemand wurde aus den Quraysh sonst gefangen genommen, außer er. Er sagte, als er gefangen genommen wurde und befragt wurde, dass du versprochen hattest, dass du nichts tun wirst. Er sagte, oh Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, ich wurde gezwungen. Ich habe Töchter, sei gütig zu mir. Er sagte dies wieder, wiederholte dies, ich habe Töchter, sei gütig zu mir. Und obwohl er schon befreit wurde, das erste Mal durch Güteerweisung. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte daraufhin, wo ist dein Versprechen, das du geleistet hast? Vor kurzem. Ich werde dies nicht tun, das wird nicht mehr möglich sein. Ich schwöre bei Gott, du wirst in Mekka nicht 2-mal sagen können, ich habe Muhammad sallallahu alaihi wasallam betrogen und ihn irregeleitet. In einer anderen Überlieferung heißt es,
dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ein Gläubiger wird von einem Loch nicht zweimal gebissen. Und er befahl Asim, ihn zu töten, und Asim kam nach vorne und tötete ihn. Nach so viel Unrecht und Verleumdung und Vertragsbruch wurde bestraft. Trotzdem gibt es Menschen, die ihm vorwerfen, dass er, Gott bewahre, Unrecht getan hätte. Der Geert Wilders, niederländischer Politiker, geht heutzutage auf sehr abscheuliche Art und Weise gegen diese Dinge, wirft er auf. Wenn diese Menschen, sie können kein einziges Beispiel zeigen, wo Unrecht getan wurde. Es gibt keine Beispiele dafür, wie es heute auf der Welt passiert. Hazrat Asim hat auch Hazrat Mirza Bashir mit Saib Sirat Khatam und Nabiyyin erwähnt, diesen Vorfall. Und er schreibt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam im 4. Jahr nach der Hijra 10 Gefährten vorbereitete, und Asim bin Zabit wurde von ihm als Amir ernannt, und ihm wurde befohlen, nach Mekka zu gehen, um auszuspähen, was die Quraysh tun, und den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu informieren. Diese Partei war noch nicht ausgezogen, als einige Stammesmitglieder kamen und sagten, dass viele unserer Stammesmitglieder den Islam annehmen wollen. Schicken Sie doch einige Männer zu uns, die uns zu Muslimen machen und den Islam lehren. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erfüllte den Wunsch dieser Menschen und war sehr erfreut, und die gleiche Partei, die zum Ausspähen und Nachforschen geschickt werden sollte, schickte er mit ihnen. Aber, wie später klar wurde, waren diese Menschen Lügner, und aufgrund von den Machenschaften von Banu Adian kamen sie nach Medina und wollten sich rächen, und das war ein Schachzug, den sie spielten, damit die Muslime Medina verlassen und angegriffen werden würden. Und Banu Layyan hatte ihnen versprochen, den Menschen von Asal und Akara, viele Kamele ihnen zu geben, zu schenken. Als diese Rebellen von Asal und Akara zwischen Asfan und Mekka ankamen, schickten sie eine Nachricht an Abu Layyan, dass wir mit den Muslimen kommen, und du sollst auch hierher kommen, um sie zu töten. Die Stämme von Abu Layyan kamen mit 200 jungen Kriegern, mit 100 Bogenschützen in Richtung Muslime, und bei Raji griffen sie an. 10 Männer, 10 Muslime waren es, die 200 Kämpfern gegenüberstanden. Ein Gefährte ging auf eine Anhöhe und wollte kämpfen. Die Ungläubigen waren Betrüger und sagten zu ihm: Komm herunter vom Hügel, wir versprechen euch, dass wir euch nicht töten werden. Asim sagte: Wir glauben euren Versprechungen nicht. Wir können nicht herunter. Und dann schaute er gen Himmel und sagte: O Allah, du siehst, wie es uns geht. Gib eine Nachricht an deinen Propheten über das, was über uns ergeht. Asim und seine Gefährten kämpften, und alle starben den Märtyrertod. Weiter schreibt er: Dieses Ereignis von Raji, in diesem Ereignis wird auch überliefert, als die Quraysh von Mekka erfuhren, dass diejenigen, die getötet wurden durch Abu Layyan, dass darunter auch Asim bin Zabit ist. Und weil Asim einen großen Fürsten von den Quraysh bei Badr getötet hatte, schickten sie einige Menschen nach Raji und sagten, dass sie den Kopf oder irgendein anderes Organ von Asim mitbringen sollen, damit sie sich daran
ergötzen können und damit sie ihren Durst stillen können. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass derjenige, der Asim getötet hatte, seine Mutter, Salafa bint Saad, hatte versprochen, dass sie im Schädel des Getöteten, der von ihrem Sohn getötet werden würde, Wein trinken würde. Aber als sie dort ankamen, sahen sie, dass viele Honigbienen dort waren und in der Nähe der Leichen sind und sie nicht Zugang dort bekamen. Sie versuchten viel, dass diese Hummeln und Bienen weggehen würden, aber sie waren nicht erfolgreich und gingen ohne Erfolg zurück. Dann kam ein Sturm und die Leiche von Asim wurde geschwommen. Asim hatte versprochen, dass er sich komplett von Götzendienst fernhalten wird und nicht einmal einen Götzendiener anfassen wird. Hazrat Umar, als er von seinem Märtyrertum erfuhr, sagte er, Gott kümmert sich um die Gefühle seiner Menschen. Auch nach seinem Tode hat er das Versprechen Asims umgesetzt und die Götzendiener konnten ihn nicht anfassen. Er wurde auch Hamiud Dabr genannt, das heißt derjenige, der durch Honigbienen gerettet wurde. Allah hatte ihn auch nach seinem Tode durch diese Honigbienen ihn beschützt. Hazrat Asim und seine Gefährten, als sie getötet wurden, danach hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam einen ganzen Monat lang im Namaz-e-Fajr gebetet, auch Fluchgebete gegen die Ungläubigen gebetet. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Asim im Kampf mit den Pfeilen schoss und eine Strophe rezitierte, immer wieder einen Vers rezitierte, eine Strophe und sagte, der Tod wird kommen und das Leben ist unnütz. Wenn Allah etwas beschlossen hat, dann wird es kommen. Und der Mensch sollte dies akzeptieren. Als die Pfeile von Hazrat Asim zu Ende gingen, kämpfte er mit dem Speer und als der Speer kaputt war, nahm er sein Schwert raus und kämpfte und starb dabei. Der zweite Sahabi, über den gesprochen werden wird, ist Hazrat Sahal bin Hunayf Ansari. Hunayf bin Wahab war sein Vater. Seine Mutter hieß Hind bin Rafi. Mütterlicherseits hatte er zwei Brüder, Abdullah und Noman. Und er hat Asad als Sohn und Usman und Saad und die Kinder von Sahal waren in Medina und Bagdad ließen sich nieder. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte ihn mit Hazrat Ali zu Brüdern gemacht. Während der Schlacht von Badr, er nahm an allen Schlachten teil, an denen der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam teilnahm und begleitete ihn. Hazrat Sahal bin Hunayf war ein sehr ehrwürdiger Gefährte. Er war nicht sehr reich, hatte nicht viel Geld und Ibn Ruwayna berichtet, dass Hazrat Sahal überliefert, ich hörte Zuhri sagen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam von den Banu Nazir, von dem Reichtum der Banu Nazir, Hazrat Abu Ayyana berichtet, ich hörte Zuhri sagen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam von den Geldern von Banu Nazir, Sahal bin Hunayf und Abu Dajana, außer denen hat er keinem einzigen Menschen aus den Ansar etwas gegeben, weil sie arm waren. Ibn Ishaq berichtet, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachdem er nach Medina auswanderte, hat Hazrat Ali 3 Tage und 3 Nächte in Mekka verbracht und die Finanzen und
Vermögen der Menschen, die bei dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu waren, behütet. Dann traf Hazrat Ali den heiligen Propheten Muhammad sallallahu und er übernachtete mit ihm bei Kulsum und Hazrat Ali anhu begleitete ihn und berichtete, in Quba war eine muslimische Frau, die keinen Ehemann hatte. Ich sah, dass ein Mann an ihre Tür klopft. Die Frau kam hinaus, der Mann gab ihr etwas und sie nahm es an. Und er sagt, ich wunderte mich, was das ist, und ich sagte zu der Frau, oh Frau, wer ist dieser Mann, der zu dir an die Tür kommt und er dir etwas gibt, jede Nacht? Ich weiß nicht, was das ist. Und du bist eine muslimische Frau. Du hast auch keinen Ehemann. Und warum kommst du hinaus durch die Tür und triffst diesen Mann? Das ist nicht okay. Die Frau antwortete, das ist Sahal bin Hunayf. Er weiß, dass ich alleine bin und ich keinen habe. Und wenn der Abend kommt, dann zerstört er die Götzen seiner Verwandten und gibt sie mir, damit ich diese verbrenne. Und Ibn Ishaq berichtet, dass Ali dieses Ereignis bis zum Tode von Sahal immer wieder überlieferte und berichtete unter seinen Freunden. Er hat so viel also getan, um Götzendienst zu bekämpfen. Hazrat Sahal bin Hunayf gehört zu den ehrwürdigen Gefährten, die auch bei der Schlacht von Uhud standhaft waren. An dem Tage hatten diese Menschen das Gelübde an der Hand des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam abgelegt und beschützten den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam bis zuletzt, als die Muslime unruhig waren, und er verteidigte den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mit Pfeilen, und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, gib Sahal die Pfeile, denn er kann dies sehr gut und sehr einfach tun. Es wird überliefert, dass Usul ein Experte war im Pfeil- und Bogenschießen, und er konnte damit so weit schießen wie kein anderer. Und als die Muslime umzingelt waren und es ein Zelt für den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gab, warf er mit dem Speer und bis zum Zelt von ihm. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte zu seinen Gefährten, entfernt dieses Zelt, und dieses Zelt wurde entfernt und woanders verlegt, und Hazrat Ali ging zu ihm und er wollte einen Fürsten töten, dieser Bogenschütze, und Hazrat Ali tötete ihn und gab den Kopf dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und die Menschen, die mit ihm waren, flohen, und 10 Männer gingen mit Hazrat Ali, um sie zu töten, weil sie für den Krieg da waren und sie insgeheim die Muslime töten wollten. Dieser Trupp, der mit Hazrat Ali war, wurde auch begleitet von Sahal bin Hunayf und Abu Dujana. Es gab keinen Tag, der damals für die Muslime nicht von Unruhe geprägt wäre, und immer wurden sie angegriffen. Natürlich hätte der Feind genauso behandelt werden müssen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte nach dem Khaybar das Tal von Quba ausgesucht, und als er mit seinem Heer dort ankam, waren die Juden bereit, um zu kämpfen, und sie hießen die Muslime mit Pfeilen willkommen, fingen an, mit Pfeil und Bogen zu schießen. Ein Sklave des heiligen Propheten, der Yadam hieß, war dabei,
das Kamel zu entladen und ihn traf ein Pfeil und er starb. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, sofort sich zu versammeln und in Reihen zu stehen, und gab Habab bin Manzar eine Fahne und eine andere Fahne des Sahal bin Hunayf und eine dritte Fahne Abad bin Bashar. Aufgrund dieses Kampfes sie obsiegten die Muslime und Allah gab ihnen viel Reichtum. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam verbrachte dort 4 Tage und verteilte Preise an die Gefährten und ließ den Boden den Juden, obwohl sie gewannen, ließ der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Gärten und Boden den Muslimen, ließ aber einen Statthalter einsetzen. Das ist die Güterweisung auch gegenüber dem Feind. Das heißt, man nahm etwas Steuer, aber nahm nicht den Boden weg. Gemäß den Traditionen der damaligen Zeit hätte man den Boden einvernehmen können, aber der heilige Prophet ging gütig um. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt, als Syrien Scham erobert wurde, in Sirat Khatam Nabiyin schreibt er, als Syrien erobert wurde und die Christen zu Muslimen wurden, war Sahal bin Hunayf und Qais bin Saad Grazia. Sie waren in Grazia in einer Stadt und ein Leichnam eines Christen ging vorüber. Sie standen auf und ein Muslim, der den heiligen Propheten nicht getroffen hatte und diese Werte nicht kannte, die der Islam lehrt, war sehr verwundert und fragte Sahal und Qais, das ist doch der Leichnam eines Christen. Sie antworteten, ja, wir wissen das. Aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam pflegte genau diese Praxis, dass er auch aufstand, wenn ein Leichnam eines Nicht-Muslimen vorbeiging und sagte, sind das nicht etwa Geschöpfe Allahs? Das ist der Respekt und die Würde des Menschen und die Art und Weise, wie man Feindschaften ausmerzen kann. Und das war das Vorbild des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, das auch die Gefährten annahmen. Abu Wail überliefert, wir waren in Safin, als Sal bin Hunayf aufstand und sagte, O ihr Menschen, ihr sollt wissen, dass ihr falsch seid. Wir waren mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam bei Hudaybiyah und wenn wir wüssten, dass diese Menschen kämpfen wollen, hätten wir gekämpft. Und es ging um Hudaybiyah, da kam Hazrat Umar bin Khattab und sagte, O Prophet Allahs, sagen wir nicht die Wahrheit und die Ungläubigen lügen? Natürlich, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam. Sind unsere Getöteten nicht im Paradies und ihre Getöteten in der Hölle? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, natürlich ist es so. Dann sagte er, warum werden wir hier entwürdigt bei Hudaybiyah? Werden wir hier weggehen, ohne dass Allah entscheidet zwischen uns und ihnen? Allah, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, O Khattabs Sohn, ich bin Allahs Prophet und Allah wird mich niemals zu Ende gehen lassen. Hazrat Umar ging zu Hazrat Abu Bakr und sagte genau das Gleiche, was er dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gesagt hatte. Hazrat Abu Bakr sagte, er ist der Prophet Allahs und Allah wird ihn niemals zugrunde gehen lassen. Dann heißt es in Bukhari in einem Hadith, dann wurde die Suratul Fatah offenbart und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam rezitierte diese Sure vollständig Umar vor und Umar sagte, O Prophet Allahs, ist das der Sieg? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ja, das ist der Sieg. Sayyid Waliullah Shah Sahib erklärt dieses Hadith und sagt, Safin ist ein Ort zwischen Irak und Syrien, wo zwischen Hazrat Ali und Muawiyah ein Krieg stattfand. Und als die Menschen sahen, dass sie verloren, nahmen sie den heiligen Koran und sagten, dieser soll entscheiden. Und daraufhin wurde der Krieg beendet.
und Hazrat Ali beendete den Krieg und einige waren unzufrieden damit. Hazrat Sahal war mit Hazrat Ali. Hazrat Sahal bin Hunayf sagte, glaubt nicht, dass eure Meinung immer richtig ist, denn auch Hazrat Umar lag falsch bei dem Friedensvertrag von Hudaybiyah, aber die Situation zeigte, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass seine Entscheidung gesegnet wurde und die Muslime und er beschützt wurden. Dann sagte er, das, was die Menschen als Schwäche sehen, Allah hat dies zum Grund der Stärke und der Kraft gemacht und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat immer die Verträge eingehalten. Obwohl hier betrogen wurde und in diesem Fall, trotzdem sollte der Gläubige immer eine gute und optimistische Absicht haben und die Verträge, die im Namen Allahs gehalten werden, sollte man auch eingehen. Das gebührt und geziemt sich einem Gläubigen, aber man sollte sich nicht zweimal betrügen lassen. Allah hatte dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam prophezeit und dass dies passieren wird. Und Sahal hatte auch gesagt, dass wir genauso wie in der Sulh Hudaybiyah auch Versöhnung leisten sollten. Hazrat Sahal bin Hunayf überliefert, er sagt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mich ansprach und sagte, du bist mein Botschafter in Richtung Mekka, geh dorthin und überbringe mein Salam, mein Gruß an sie und sag ihnen, dass der Prophet Allah sallallahu alaihi wasallam euch 3 Sachen ermahnt. Ihr sollt nicht schwören auf eure Eltern, auf eure Vorfahren, das ist eine Sünde. Wenn ihr zur Toilette geht, dann sollt ihr nicht in Richtung der Qibla sitzen und auch nicht mit dem Rücken zur Qibla. Und zum Dritten, ihr sollt nicht mit Knochen oder mit Dünger euch waschen, nachdem ihr eure Notdurft verrichtet habt. Damals, es gab sehr viele Keime auf diesen Dingen und damals wurden diese Dinge verwendet. Heutzutage gibt es Papiere und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wies an, diese Dinger nicht zu verwenden, diese Knochen etc. Wie eben gesagt wurde über Hazrat Ali, er sagte, mein Schwert hat heute viel geleistet. Und Hazrat Asim bin Sabit und Hunayf bin Sahal bin Hunayf, über sie hatte auch der heilige Prophet gesagt, dass ihre Schwerter auch heute Unmögliches geleistet haben. Als Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, als das Bett an der Hand von Hazrat Ali geleistet wurde, war Hazrat Sahal mit ihm. Und als Hazrat Ali Richtung Basra unterwegs war, machte er Hazrat Sahal zu seinem Stellvertreter. Er war auch bei der Schlacht von Safin mit Hazrat Ali und er machte ihn zu dem Wali von Faris, von Persien, aber die Menschen warfen ihn weg und er schickte jemand anderen, worauf sie zufrieden waren. Sie hatten ihn nicht rausgeworfen, weil er etwas Falsches machte, sondern sie akzeptierten ihn einfach nicht aufgrund seines Gemüts. Jeder hat seine eigenen Fähigkeiten und Eigenschaften. Also Ziyad war jemand, der die Perser besser unter Kontrolle bringen konnte. Hazrat Sahal bin Hunayfs Tod, er starb in Kufa im 38. Jahr nach der Hijra. Hazrat Ali leitete sein Namaz Janaza und es wird überliefert, als Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu sein Namaz Janaza verrichten wollte, sagte er 6-mal das Takbir und die Menschen waren verwundert. Einige fragten sich, warum er das tat, und es wurde gesagt, Hazrat Ali sagte zu den Menschen, Hazrat Sahal ist ein Gefährte aus der Schlacht von Badr. Und als sein Janaza zu Jabana kam, zum Ort Jabana, kam Gab zu uns und sagte zu Hazrat Ali, O Amirul Mu'minin, wir konnten nicht das Janaza von Sahal verrichten
Und Hazrat Ali gestattet es ihnen, das Janaza noch einmal zu verrichten. Und sie verrichteten das Janaza von Hazrat Sahal. Der dritte Gefährte, über den berichtet wird, ist Hazrat Jabbar bin Sakhar. Er war der Sohn von Sakhar bin Umayyah. Hazrat Jabbar kam mit 70 Gefährten und nahm an der Bait von Uqba teil. Und während der Schlacht von Badr war er 32 Jahre alt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte ihn zum Schätzer von Datteln ernannt und schickte ihn nach Khaybar. Er starb während der Khilafat von Hazrat Usman in der 30. Hijra in Medina. Beim Tod war er 62 Jahre alt. Hazrat Jabbar war bei den Schlachten von Uhud, Khandak und bei allen anderen Schlachten war er mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam dabei. Hazrat Jabbar bin Sakhar radhiyallahu anhu überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, als er in Richtung Mekka ging: Wer wird vor uns in Asaya ankommen und die Löcher in Ordnung bringen und dort Wasser hervorbringen? Also da wer es sagt, das war der Ort, wo der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns geschickt hatte. Und der Überlieferer sagt, dass Jabbar aufstand und sagte: Ich werde diesen Dienst leisten. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Geh. Und als er nach Asaya kam, kümmerte er sich um diese Sachen. Und dann sagte er, dass ich müde wurde und einschlief. Und niemand weckte mich außer jener, der sein Kamel verloren hatte. Und dabei war, dieses Kamel aufzuhalten. Und dieser Mensch sagte zu mir: O du von Haus, komm zum Haus. Ich sah, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dies ist. Und ich sagte: Ja, o Prophet Allahs. Dann sagte er, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sein Kamel absetzte und sagte: Nimm die Gefäße und komm mit mir. Ich ging hinter ihm her und er machte das Wusu und ich machte auch mit ihm das Wusu. Dann stand er für das Gebet auf. Ich stand links neben ihm. Das erste, was der heilige Prophet dort kam, war das Wusu und Nafel verrichten. Der heilige Prophet, er sagt, ich stand links von ihm. Der heilige Prophet nahm mich an der Hand und ließ mich rechts von ihm stehen. Auch beim Nafel dachte er daran, dass er mit dem heiligen Propheten Nafel verrichten sollte und stand links von ihm auf. Und der heilige Prophet stellte ihn rechts von ihm. Wenn das Bajamat Namas verrichtet wird, dann sollte der Mitbetende rechts vom Imam stehen. Dann sagt er, wir beteten und waren dabei zu beten, als auch die anderen Menschen kamen. Während der Schlacht von Badr hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gebetet: Allahumma aghfirni Nawfal al-Khayli Khuwaylid. O Allah, Nawfal bil-Khuwaylid, der ein Fürst der Mekkaner war, sei du genügsam gegen ihn für mich. Hazrat Ali kam zu ihm und tötete ihn. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte: Weiß jemand, wo Nawfal ist? Hazrat Ali sagte: Ich habe ihn getötet. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam betete: Aller Preis gebührt Allah, der mein Gebet erhört hat. Er war ein großer Feind. Und er sagte, Gott sei genügsam für mich. Und Allah ließ ihn töten. In einer Überlieferung heißt es, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach Medina kam, wollte jeder bei ihm übernachten. Und es gibt viele Überlieferungen darüber. Aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, alle wollten, dass der heilige Prophet bei ihnen übernachtet. Aber der heilige Prophet sagte, ich werde dort übernachten, wo mein Kamel stehen bleiben wird. Und alle sagten, oh Prophet Allahs,
kommen Sie zu uns, kommen Sie zu uns. Aber der heilige Prophet sagte, nein, lasst den Weg frei. Die Kamelstute wird selbst sitzen. Und die Stute setzte sich dort, wo heute die Tür der Masjid Nabwi ist, und saß dort. Als die Kamelstute dort saß, wurde dem heiligen Propheten sallam offenbart, und die Kamelstute stand auf und ging noch etwas weiter und setzte sich wieder dorthin und legte den Hals auf den Boden. Also Jabbar bin Sakhar hoffte, dass die Kamelstute zu Banu Salma gehen würde und wollte, dass die Stute aufsteht, aber der heilige Prophet sallam stand auf, kam herunter und sagte, Inshallah, hier werden wir übernachten. Und er rezitierte den Vers, وَقُرْ رَبِّ أَنزِلْنِي مُنزِلًا مُبَارَكًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْمُنزِلِينَ. O mein Allah, lass mich auf einem gesegneten Platz herunter, und du bist der Beste, der mir einen Ausgang gewährt. Dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wer wohnt hier in der Nähe? Hazrat Ayyub Ansari sagte, o Prophet Allahs, das ist mein Haus, das ist meine Tür. Und wir haben ihre Sachen hineingelegt. Und er sagte, geh hinein und lass das Bett herrichten. Und man richtete das Bett her. Shahs bin Qais war ein alter Mann und war ein ganz großer Ungläubiger, der viel Neid und Hass, Argwohn gegen die Muslime verspürte. Und es gab Muslime, die dort vorübergingen, die dort saßen, und er ging vorüber, und als er die Brüderlichkeit und Liebe der Muslime sah, dass sie dort sitzen und reden in Liebe, nachdem sie die Jahiliya abgelegt hatten, die Zeit der Unkenntnis. Vorher waren diese Menschen verfeindet miteinander, aber durch den Islam wurden sie zu Brüdern und versöhnten sich. Und er sagt, er war voller Zorn, denn als sie Muslime waren, hatte Allah ihre Herzen vereinigt. Und Shahs bin Qais sagte, dass der Fürst von Banu Qala hier sitzt, und solange sie hier zusammensitzen, können wir nicht zufrieden sein. Wie kann es sein, dass diese Feindschaften in Freundschaft und Liebe verwandelt werden? Und er ließ einen Juden dorthin gehen, der dort saß mit ihnen und über die Schlacht von Boas berichtet und die Strophen wieder ihnen zeigt und vorliest, die sie gegeneinander vorlasen. Das ließ ein Feuer entfachen, ein Feuer der Jahiliya unter ihnen aufgrund dieser Strophen. Und diese Phase kam zurück, und die Stammesmitglieder sagten, unser Poet hatte dies gesagt, und der andere sagte, unser Poet hatte dies gesagt. Der erste Stamm entgegnete, unser Poet hat damals dies getan und dies gesagt. Und sie, die in Liebe saßen, aufgrund dieser Fitna, fingen sie an, miteinander zu streiten, und bis zwei von ihnen, Hazrat Aus bin Qazi und Hazrat Jabbar bin Sakhar, miteinander kämpften. Der eine sagte zum anderen, wenn du willst, können wir Krieg führen. So weit kam es. Beide waren wütend und wollten kämpfen und sagten Wörter wie in der Zeit der Jahiliya. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam davon erfuhr, ging er zu Aus und Khizraj. Mit ihm waren auch ausgewanderte Gefährten, und er sagte, o ihr Muslime,
Seid gottesfürchtig. Seid gottesfürchtig. Wollt ihr wieder solche Ansprüche haben wie während der Zeit der Jahiliya, wo ich doch da bin und Allah euch recht geleitet hat zum Islam und euch Würde und Ehre verliehen hat und ihr nicht mehr der Jahiliya angehört, euch vor dem Unglauben befreit hat und euch Liebe gegeben habt? Wollt ihr wie früher zum Unglauben zurückkehren? Und die Gefährten wussten, dass dies eine Fitna war durch Satan und durch den Feind, und sie legten ihre Waffen weg und fingen an zu weinen und umarmten sich, die Menschen von Aus und Khazraj, und gehorchten dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und kamen zurück. Und Allah ließ dieses Feuer, das durch Shas bin Qais entfacht wurde, abkühlen. Und dieser Vers wurde hinabgesandt. قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَا تَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ شَهِيدٌ عَلَى مَا تَعْمَلُونَ قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَا تَصُدُّونَ مِنْ سَبِيلِ اللَّهِ أَنْ آمَنُوا تَبْغُونَهَا عِوَجًا وَأَنْتُمْ شُهَدَاءُ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Spricht zu ihnen: O ihr Volk der Schrift, weshalb leugnet ihr die Verse Gottes, obwohl Allah Zeuge ist, was ihr tut? Du sollst sagen: O ihr Menschen der Schrift, derjenige, der von euch glaubt, warum kämpft ihr mit ihm und stiftet Unfrieden, obwohl ihr Zeugen seid und Allah sieht, was ihr tut? Hazrat Aus bin Qazi und Jabbar bin Zakhar und ihre Freunde, die aufgrund von Schahs wie die Jahiliya in die Jahiliya zurückkehrten und miteinander kämpfen wollten, für sie sagte Allah: Ja ayyuhallazina amanu in tuti'u fariqun O ihr Menschen, die geglaubt habt, wenn ihr irgendjemandem folgt, dem das Buch gegeben wurde, dann werden sie euch zu Ungläubigen machen. Wie könnt ihr leugnen, obwohl euch Allahs Verse vorgetragen werden und sein Prophet unter euch weilt? Und wer an Allah festhält, dem wird der rechte Weg gezeigt. Das war der Zustand der Gefährten. Sie wurden durch Satan zwar betrogen, aber als ihnen gezeigt wurde und der heilige Prophet sallallahu ihnen sagte, warum sie das tun, waren sie verschämt und wollten sich versöhnen und waren in Liebe und Brüderlichkeit versunken. Das waren ihre Vorbilder. Diejenigen, die bei Kleinigkeiten ihr Ego hervorbringen, können sich daran ein Beispiel nehmen. Wenn diese Menschen, die blutrünstige Menschen waren, die vorher kämpften und dann zu Brüdern wurden, wie können dann heute Menschen, die in einer Jamaat geboren werden, nicht ihre Egos beiseite legen? Es gibt viele Beispiele falscher Ehren und Egos und die über Jahre hinweggehen. Es gibt einige Jugendliche, die mir schreiben, dass aufgrund unserer Familien, Streitereien in den Familien, keine Richte entstehen, keine Ehen entstehen, aufgrund des Verhaltens der Erwachsenen. Diese Menschen sollten vernünftig sein und darüber nachdenken, dass Allah diese Lehre gegeben hat, in Liebe und Brüderlichkeit zu leben und Einheit zu leben. Und uns zu einem Volk gemacht hat. Wir sollten ein Volk bleiben und diese falsche Ehre und Egos nicht zurückkehren in diese falschen Egos. Möge Allah allen Menschen Vernunft geben. In einer Überlieferung heißt es, als Hazrat Umar die Juden von Khaybar wegschickte, nahm er die Ansar, auch Yazid bin Sabit, und ging zu Khaybar. Diese Menschen waren auch Schätzer des Guts von Khaybar. Und sie hatten
jedem ihren Anteil gegeben. Und Hazrat Umar radhiyallahu anhu hatte einen Teil von Qura auch Jabbar bin Sakhr gegeben. Das waren einige Zustände der Gefährten, möge Allah ihre Ränge erhöhen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.